und schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Schön, dass Sie einschalten. Wir sind hier in Polch am Städtischen Friedhof und in den vergangenen Tagen so ein wenig etwas entgegengeschwappt, was man eigentlich mal genauer untersuchen sollte. Zumindest sollte man ihm mal die Gelegenheit geben, das mal ein bisschen gerade zu rücken. Ich rede natürlich von der Situation, dass eine hiesige Tageszeitung einen Artikel verfasst hat mit einer Dame, die hier den Friedhof befahren möchte. Und daraus hat sich etwas entwickelt, was nachzulesen ist und was natürlich auch ziemliche Wellen schlägt. Deshalb freue ich mich ganz besonders, Günther, dass du heute zur Verfügung stehst. Und Günther, jetzt ist erstmal die Frage, wie sieht es denn aus? In diesem Artikel wurde unter anderem geschrieben, du hast dich gar nicht drum gekümmert, du bist überhaupt nicht zu dieser Urteilsverkündung, zu diesem Prozess gekommen. Stimmt das? Ja, es stimmt. Es hat ein Gütegespräch im Hause der Verbandsgemeinde gegeben, an dem ich und der Verbandsbürgermeister teilgenommen haben. Zu der Sitzung selbst war ich nicht geladen, sondern nur die Verbandsgemeindeverwaltung. Und ich habe deshalb auch keine Veranlassung gesehen, der Sitzung beizuwohnen. Wie viele dürfen denn hier den Friedhof befahren? Also grundsätzlich ist das Befahren des Friedhofs laut Satzung verboten. Es gibt Ausnahmefälle. Diese Ausnahmefälle sind auf Antrag zu gestatten. Das ist zum Beispiel, wenn ein Steinmetz einen Grabstein errichtet oder aber wenn Angehörige ein Grab abräumen möchten. Sie rufen dann in aller Regel beim Bauhof oder beim städtischen Mitarbeiter an, der dann das Tor öffnet und das Befahren des Friedhofs ermöglicht. Ich muss in diesem Zusammenhang noch sagen, dass wir natürlich gerne den Leuten dann auch noch zur Hand gehen, solange dabei bleiben, bis sie mit dem Fahrzeug den Friedhof wieder verlassen. Aber dass Leute alleine den Friedhof befahren, das hat es bisher noch nicht gegeben. Hat ja auch hier gesehen, das Tor ist ja auch so eine Problematik, wenn es dann aufsteht. Jetzt noch abschließend so, wir bleiben natürlich dran, Günther. Ist die Sache dafür für dich erledigt? Also die Sache ist für mich keinesfalls erledigt. Wir warten jetzt auf die schriftliche Urteilsbegründung, die uns wohl in wenigen Wochen zugehen wird. Wir werden das genau studieren. Das, was in der Zeitung stand, kann meiner Ansicht nach so nicht Urteil sein oder nicht Urteil werden. Denn dort ist also davon die Rede, dass die Stadt nicht zuständig ist. Das ist für mich überhaupt nicht einzusehen, dass die Stadt in ihrem eigenen Eigentum nicht zuständig sein soll. Das würde im Übrigen auch bedeuten, dass wir nicht zuständig wären beim Stadion, dass wir nicht zuständig wären bei der Stadthalle. Das kann es nicht sein. Die Stadt gibt das Geld und hat damit natürlich auch das Recht, über ihr Eigentum zu befinden. Es sind öffentliche Anlagen, das ist klar, damit sind sie jedem zugänglich zu machen, aber die Art und Weise, wie zugänglich gemacht werden muss, das müsste dann die Satzung entscheiden. Und in der Satzung ist, wie ich eben schon ausgeführt habe, die Sache beschrieben. Heißt also, wir bleiben auf jeden Fall dran. Es wird sich natürlich noch einiges ergeben in diesem Zusammenhang. Und ja, ich persönlich finde, eigentlich ist es auch sehr schön, wenn die Autos, es gibt ja genügend Parkplätze und die Ruhe nicht gestört wird. Wir bleiben natürlich für Sie am Ball. Danke dir erstmal, Günther, und wir sagen bis demnächst. Tschüss. Bitte schön.